So, moin Leute und herzlich willkommen, neue Folge. Und wir gucken uns heute mal die Sonderkulturen an. Die habe ich ja dieses Jahr noch gar nicht richtig gezeigt. Oh, die stehen dieses Jahr auch wirklich fürchterlich. Hier ist auch alles schief gegangen, um ehrlich zu sein, muss man ja sagen. Hier wurde ja, der Leindotter wurde nachgedrillt. Aber hier haben wir sehr ungleichmäßigen Feldaufgang gehabt, wenn man das so sieht. Das war so ein bisschen so wellenartig, passend zu den Bewirtschaftungen. Also die Saatgutablage so ein bisschen zu flach, zu tief, also Mischung aus beides. Und sicherlich noch eine Herbizidwirkung. Weil wenn man sich das zum Beispiel hier anguckt, hier im äußersten Vorgewende ist es relativ sauber geblieben, hat anscheinend gut gewirkt. Ja, und hier, wo man alles gleich gemacht hat, aber hier war der Feldaufgang ja deutlich schlechter, ne? Also das war ja nicht nur das größte Problem, sondern das größte Problem war einfach, dass es beim Drillen ein Kommunikationsmissverständnis gab. Da kommt übrigens auch der Raps hoch von den letzten Jahren. Ein Missverständnis gab, was dazu geführt hat, dass der iberische Drachenkopf nicht hier am Vorgewende gedrillt wurde, sondern über den Leindotter, den ich bereits gedrillt hatte. Und dann ging alles drunter und drüber, Leute. Dann sage ich euch so, wie das ist. Der wurde dann hier gedrillt, die Bedingungen waren ganz gut, dann wurde das aber relativ schnell trocken. Ist egal. Wir gucken uns mal den Lein an. Der Lein war erst ganz sauber. Da wollte ich keine Herbizidmaßnahme mehr machen und wie es denn immer so ist, man wird dann halt bestraft. Aber das ist so viel, sag ich mal, an Kräutern, was hier steht, dass man das ohne Probleme auch beim Durchgehen hier einfach mal wegreißen kann. Denn, was man so sieht, so eine Melde, die wird ja wie so ein Baum. Aber für das bisschen Lein kann man das machen, müssen wir das machen, gehen wir durch. Was ich euch sagen kann, der Feldaufgang war relativ ungleichmäßig. Meine Vermutung war ja, ich habe den Lein zu tief gedrillt. Ja, anders konnte ich es nicht festmachen, komischerweise. Also an den Spuren, also ich konnte auch kein richtiges System festmachen, weil an einigen Spuren war der Aufgang toll und dann war der Aufgang wieder nicht gut. Hier zum Beispiel, ich meine, hier kann es an zu viel Stroh liegen, ja. War vielleicht zu viel Stroh hier, sodass das nicht hochkam. Meine Vermutung war, ich habe es zu tief gelegt, ja. Wenn wir uns das jetzt hier mal angucken. Hätten wir mal ausgraben müssen, aber die Samen, die ich dann gefunden habe, die waren relativ tief. So, und das ist vielleicht noch meine Kennenlernphase mit der Primera, dass ich das flacher machen muss. So steht der Lein ja ganz okay, hat gute Fruchtansätze. Ich meine, der steht ja auch ziemlich alleine da. Was ja nun wirklich jetzt ist, der ist jetzt nun dreckig. Der ist nun dreckig. Aber was soll man auch machen, das ist ja hier halb Bio, was ich hier mache, ja. Also ich versuche ja bewusst den Aufwand vom Pflanzenschutz so gering wie möglich zu halten. Genau, hier gehen wir durch und wie man sieht, hier sind hier so Spuren. Ich bin der Meinung, bevor die Maschine gefahren ist oder sowas, da wächst es dann ein bisschen döller, wo der Feldaufgang dann gut ist, so wie hier, ist alles wieder sauber. Hier sieht man zum Beispiel, hier ist so ein hier blühen die noch drin, das kam dann verzögert hoch. Ist egal, wir gehen hier zu Fuß durch, Leute, und ziehen das raus, dann ist das sauber und dann haben wir auch wieder was für Leinöl, denn Lein ist nämlich übrigens auch alle und es gibt momentan kein Leinöl mehr. So genau, also wenn man das hier nochmal sieht, das ist glaube ich so eine Mischung aus Herbizid und schlechte Saatgutablage wahrscheinlich, zu flach, weil gerade hier, wo die Wellen sind, steht es ja da, aber so richtig kann ich mir das auch nicht erklären, Leute. So richtig kann ich mir das auch nicht erklären, was hier im Vorgewende schiefgelaufen, also dieses Jahr ist auch alles, das ist komplett für die Katz. So, und jetzt gucken wir uns mal den Übergangsbereich an. Also hier haben wir jetzt gerade Drachenkopf trifft auf Öllein, ja, wo das hier rüber gedrillt wurde. So, also wir gehen jetzt hier demnächst durch. Oh, wieder Anruf. So, und jetzt gucken wir uns das auch mal wieder an. Also da war das Gemenge quasi gedrillt, da ist nur Drachenkopf und hier ist jetzt Leindotter mit Drachenkopf dazwischen. Was man hier aber schön sehen kann, der ist natürlich vegetationstechnisch, hat der diesen Vorsprung gegenüber da. Ja, das sind halt 2 Wochen Aussaat. Der hat halt richtig Feuchtigkeit und Temperatur mitgenommen. Und hier ist der Drachenkopf da unter und ich denke, das wird auch zeitgleich reif. Wir werden das dann auch gleichzeitig dreschen, sodass wir das als Mischöl dann dieses Jahr verkaufen. Dann gibt's, Paul meinte, wir sollen Pauls Mischöl draus machen, aber Mischöl in MV gibt es dieses Jahr, Leute. Und dann, wir haben das. Interessenhalber haben wir das mal der Haftpflicht gemeldet. Nur mal kleiner
kleines Ding am Rande mit der Versicherung. Wir haben das seiner Haftpflicht gemeldet, weil wir gedacht haben, du pass auf, der Schaden ist ja doch ein bisschen höher vielleicht, wenn man das so sieht. Alleine Saatgutkosten sind 2.500 € hier von dem Ganzen gewesen, was jetzt so ein bisschen für die Katze ist. Und dann haben wir ja dies, das, jenes. Ja, und die Versicherung sagt jetzt, ja, sie würden eine Pauschale von 1.500 € bezahlen. Und da ist noch nicht mal irgendwie ein Ertragsausfall oder sowas berücksichtigt, also Versicherung. Nicht geil. So, dieses Jahr der Drachenkopf auch durch die Feuchtigkeit schön groß geworden. Wir gehen jetzt hier durch die nächsten Tage und machen das noch mal ein bisschen sauber. Das Ding ist aber auch, wir kriegen eigentlich Melde, das geht ja noch mal in die Trocknung. Melde und Drachenkopf kriegen wir eigentlich schön rausgereinigt, beziehungsweise das kriegen wir eigentlich gut gereinigt. Und so, dass wir dann ein Mischöl draus machen können. Und vielleicht werden wir sehen, vielleicht ist der Mischöl der Bringer. Was wir aber auch eigentlich ganz gut sehen, wenn der Drachenkopf ganz gut durchkommt, haben wir ein schönes Gemenge, was auch so ein bisschen sauber hält. Ja? Man darf jetzt nicht vergessen, ja, der hat ja nachdem, also wir können ja einen Vorauflaufherbizid in Leindotter fahren, habe ich mir ja genehmigen lassen. Quasi habe ich einen Antrag gestellt. Wenn wir jetzt darüber drillen, machen wir ja diesen Schutz wieder kaputt. Ja, und dann kommt halt wieder Kräuter raus. Und dann sieht es halt so aus, wie es so aussieht. Obwohl so es die letzten 2, 3 Jahre auch immer aussah. Also Melde ist auch einfach ein Teufelskraut. Das muss man auch irgendwie mal in den Griff kriegen. Das ist so schwer auf unseren Standort. Und dann seht ihr, dann haben wir ja noch hier ein bisschen Raps. Der bringt nur Feuchtigkeit, der bringt ja keine Samen mit sich. Ich denke mal hier den Rand. Ich habe ja extra so eine Übergangszone gelassen, damit wir sozusagen auch so ein bisschen so einen freien Bereich haben. Ja, damit wir keine Saaten mischen. Haha. Und das lasse ich von Svenny hier wegmulchen. Das Zeug lasse ich auch wegmulchen bis auf den Rand. Was man natürlich sieht, wahnsinnig viele Schmetterlinge. Ja, ich meine, so sieht das Gemenge ja gar nicht schlecht aus, ja, wo es denn wirklich gut wächst. Sitzt sauber, dann kommt ein Drachenkopf schön durch. Hat vielleicht Potenzial, das noch mal so weiter zu probieren. Wenn es das Öl ist, wo man sagt, oh, das ist geil, ja, dann müssen wir das natürlich fortsetzen. Also von daher bin ich auf euch angewiesen, diesen Schaden ein bisschen zu limitieren. Dass wir ein Öl produzieren, was auch vielleicht total lecker ist und was man vielleicht auch unterm Weihnachtsbaum findet. So, dann haben wir hier so eine Übergangszone. Hier hört Leindotter auf. Hier haben wir nur Drachenkopf, weil ich glaube, der Schwarzkümmel nicht aufgelaufen ist. Wieder mal nicht. Ich weiß nicht, woran es liegt. Aber das ist natürlich hier eine komplette Zone für den Mulcher. Machen wir uns nichts vor. Das ist natürlich, hier fehlt dann komplett die Kultur, die das richtig frei hält, weil auch der Feldaufgang, wir haben ja hier quasi in Direktsaat mit einer Pronto gemacht und dafür ist sie ja nicht gemacht. Das heißt, auf einigen Zonen drillt die halt nicht vernünftig. Wir schicken jetzt hier den Mulcher durch und lassen das wegmulchen. Und Schwarzkümmel habe ich hier noch gar nicht gefunden, hier drin, in diesem Kraut. Also das mulchen wir jetzt hier weg. Und dann stellen wir hier eine Gerste danach und dann ist gut. Dann haben wir, ich meine, so als Vorfrucht sind diese Gemenge gar nicht schlecht. So, wenn wir jetzt hier mal so durchgucken, ihr seht ja selber, jetzt hier steht alles Mögliche, weil ich auch im Schwarzkümmel logischerweise keine Vorauflaufbehandlung machen kann und weil es da auch nichts Richtiges gibt. Das ist der Unterschied. Tada! So, aber auch wenn man jetzt hier durchgeht, steht überall noch mal ein bisschen Drachenkopf. Da, hier ist ein Schwarzkümmel. Das ist einer. Ja. Moment, Telefon. So, also, das ist tatsächlich noch, diese Sonderkulturen, das ist tatsächlich so ein bisschen so eine Herausforderung. Das ist, aber das wurmt mich, das muss klappen. Und ich habe gedacht, dieses Jahr ist easy, feuchte Böden, alles klappt wunderbar. Dann wird da nochmal rüber gedrillt. Aber ihr seht, ja, so ein bisschen Saatgutablage ist eine Mischung aus allen hier. Das müssen wir auch ein bisschen rausmulchen, das macht keinen Sinn. Das ist zu viel im Verhältnis, zu viel Melde für zu wenig Saat. Die Passage, wo eigentlich der Schwarzkümmel weg soll, mulchen wir auch durch. Und ja, ich sag mal, ab da vorne, wo der Leindotter anfängt, ab da vorne gehen wir dann mit der Hand durch und holen das Gröbste raus. Man kriegt das aber relativ gut sauber gedroschen, das kann ich euch in den letzten Jahren so sagen. Wenn man sich jetzt den Schwarzkümmel anguckt, ist das, das ist so schade, Leute, weil guckt euch das mal an. Dieses Jahr hat er richtig große Pflanzen. Da wäre richtig was gegangen. Und wir haben ja letztes Jahr schon ein bisschen was gedroschen. Wir haben das auch runtergetrocknet. Und
Interessanterweise war es aber so, wir haben das runtergetrocknet und ich habe das, gibt ja auf dem Feuchtigkeitsmessgerät gibt es ja keinen Bereich, den man einstellt, wo steht schwarz Drachenkopf, sondern ich habe das als Raps gemacht wegen Ölkultur. Da hatten wir zwischen 7 und 8%, haben wir weggestellt und der ganze Big Bag ist gestockt. Obwohl wir es so rausgereinigt haben, dass nur Drachenkopf noch war. Also der war picobello sauber. Ich sag mal maximal 1% Verunreinigung. Ist der leider gestockt. Dieses Jahr, wir haben den letztes Jahr in der Sonne trocknen lassen. Dieses Jahr machen wir es dann mit einem Trocknungscontainer. Wieder wie die anderen Kulturen auch und dann wird es auch richtig trocken. Ja, da muss man ein bisschen aufpassen. Beim Hanf haben wir teilweise so doll trocken, dass das sich sehr, sehr schwierig dreschen lässt, weil das so ein bisschen ja, staubt und bricht. Ja. Aber wenn man hier so guckt, das Gemenge sieht eigentlich gut aus. Also ich bin nach wie vor mit Leindotter ist eine Top-Kultur eigentlich. Die ist auch von euch sehr nachgefragt, verkaufen wir gut. Leinöl, wie gesagt, aus der letzten Ernte ist jetzt alle. Da müssen wir neue Ernte ernten. Hoffentlich reicht es denn, da müssen wir vielleicht nächstes Jahr einen Hektar mehr anbauen. Und dann ist ja auch das, sage ich euch so, wie das ist. Man muss da ein bisschen gucken, welche Fläche nimmst du. Wenn da Sonnenblume waren, ist total scheiße, weil Sonnenblume kriegst du auch wieder schwierig raus. Ein Raps, ja, geht eigentlich hier. Ist auch nur hier vorne so ein bisschen, jetzt wo man noch mal ein bisschen danach gefahren ist. Ansonsten geht es eigentlich mit alten Raps. Und da müssen wir gucken, dass wir mit der Primera einfach hinkriegen, dass wir vernünftigen Feldaufgang schaffen. Ich denke wohl auch, ich habe das ja relativ früh dieses Jahr gemacht, da war nass, dann kam noch mal minus 5 Grad. Das schlägt natürlich auch so eine Sonderkultur ein bisschen auf die Niere, dass die dann nicht mehr so frohwüchsig sind. Vielleicht warte ich dann nächstes Jahr einfach so ein bisschen auf wüchsiges Wetter, so Mitte April, ja. Das warmwüchsig und dann fahre ich los mit der Primera und drill das ein. Weil im Gesamten steht er ja eigentlich ganz schön da. Bis auf jetzt hier so, das sind ja die Nester, wo der Feldaufgang scheiße war. Da kommt halt auch Unkraut hoch. Also alles in allem, ich bin hier überhaupt nicht zufrieden, wie das dieses Jahr läuft. Wir hatten Pech, wir hatten erst Pech und dann kam noch kein Glück dazu. Wir hatten erst kein Glück und dann kam noch Pech dazu. Aber das kriegen wir nächstes Jahr besser hin. So, wir gucken uns jetzt mal die Hanf an und weil der Raps da auch liegt, können wir auch noch zum Raps rüber spazieren. Ich habe die Primera übrigens gestern geholt und will damit Montag drillen. Also ihr seid up to date, ihr kriegt das hier auf den Sonntag. Das heißt, wenn ich Montag sage, ist es morgen. Ja, dann wollen wir morgen Zwischenfrucht drillen. Und ansonsten ist weiter nichts reif hier in der Region, wisst ihr? Also ist einfach nichts reif. Von daher auch interessant, wie lange sich diese Strohstoppeln hier halten. Oder? Es war super viel schon klein von den Regenwürmern, aber wie lange sich das hier hält? Hier in diesem Übergangsbereich. Ja, nichtsdestotrotz müssen wir warten, dass Dinge reif werden. Und das ist es einfach nicht. Der Raps können wir jetzt, spazieren wir mal gleich einmal hin, der ist auch noch relativ grün. Ich habe es ja schon beim Nachbarn was gedroschen, aber meiner sieht dann doch ein bisschen grüner aus. Die ersten Erträge, was man jetzt so hört, meine Region drischt noch kein Raps. Aber zum Beispiel bei Janni in der Region mit Raps und Weizen gedroschen, ist wohl sehr enttäuschend. Also die Ernten fallen wohl deutlich schlechter aus, als man angenommen hat, weil es ja so warm war. Weil es ja nicht so warm war, weil es ja so feucht war. Aber wir hatten einfach diesen späten Frost, die minus 5, die haben Ertrag gekostet. Wir zum Beispiel und Janni auch, wir hatten mal 3-4 Wochen zwischendurch keinen Regen im Mai. Das hat Ertrag gekostet. Und dann muss man auch einfach gucken, wenn man jetzt 2 Wochen bewölktes Wetter hat. Da regnet das vielleicht nicht viel, aber man hat so 15, 18 Grad bewölkt. Da kommt bei den Pflanzen auch nicht so viel, weil viele vergessen, die Hauptertragskomponente ist Sonne, Photosynthese. Und das ist natürlich ein ganz großer Hebel. Das heißt, die Kornfüllung, die Blattapparate bilden, Ährenanlagen bilden, macht die Sonne ganz viel aus. Und wenn die dann nicht fehlt, oder wenn die dann fehlt für 2 Wochen, dann kommt da nicht viel Ertrag beisammen. Oder beziehungsweise dann fehlt dieser Faktor. Und die stärksten Jahre sind im Prinzip viel Wasser, ganz viel Sonne und Wärme. Und dann kommt da richtig was zustande. So, spazieren wir mal rüber. Der sieht so gar nicht schlecht aus, der Raps. Aber das ist auch so regional dieses Jahr. Einige Sorten sind sehr kurz geblieben, einige Sorten hoch. Ja, ich kann euch Ertragserwartung will ich gar nicht sagen. Letztens, den ich gedroschen habe, hätte ich gedacht, der hat 1 Tonne. Und dann hat er da 2,5 runtergezogen. Deswegen, mein Bestand sieht eigentlich deutlich besser aus. Ich glaube, dieses Jahr, weiß ich nicht, wenn ich 3 Tonnen plus ernte,
Da bin ich mega zufrieden. Ich glaube, mehr kann man dies Jahr nicht erwarten. So, und was wir jetzt haben, der sieht jetzt so vielleicht schon aus, wo man sagt, der ist reif. Aber ich brauche nur einmal hier gucken und sehe, zack, grüne Schoten. Ja? Und gucke ich hier, auch grüne Schoten. Hier, grüne Schoten. Und das ist so wichtig, auf diese Schoten zu warten, weil die sagen am Ende, oder die machen es am Ende aus und die lassen uns da so 100, 200, 300 Kilo mehr ernten. Und dann wird aus einem 3 Tonnen Raps mit mal doch 3,3, 3,4 oder vielleicht aus einem 3,5 und 3,9er. Weil im Gesamten steht der Bestand hier ganz gut, schön homogen. Nicht so wie auf der anderen Seite. Was wir hier natürlich haben, Schmetterlinge ohne Ende. Hier vorne war übrigens mal ein Blühstreifen. Ja? Kämpfe ich schon 3 Jahre mit, das wieder sauber zu kriegen. Aber ansonsten, ja, bin ich gespannt. Schoten anscheinend voller als gedacht. Obwohl die Körner relativ klein wirken. Vor 2 Jahren waren die riesig, die Körner. Also da denke ich mal, ja, nach wie vor, ich bin gespannt. Ich bin gespannt, wie der Raps performt. Aber wenn ich mir den angucke, wird das nicht Montag was, sondern eher so in 10 Tagen. Weil die Grünen, die brauchen und auf die müssen wir unbedingt warten. So, wir fahren mal zum Hanf rüber. So, wir haben jetzt hier den Hanf. Jetzt ist natürlich ein bisschen die Hirse in den letzten Wochen durchgekommen. Bei Hanf ist es so, es gibt hier gar keine Herbizide. Also in der Regel reicht Drillen und Ernten aus. War auch in den letzten Jahren so und das würde ich auch dieses Jahr wieder so einschätzen. Ja, mit der Hirse ist halt so ein Ding, damit muss man halt leben. Also man muss halt mit leben, wenn man die Kultur anbaut, wo es keine Herbizide gibt. Und ja, was ich so gelesen habe, auch so ein bisschen verfolgt habe, es gibt wohl auch, also die verträgt das auch schlichtweg gar nichts. Nicht mal ein Gräserherbizid. Also dass man würde ja theoretisch hier die Hirse oder sowas rauskriegen, ist ja einkeimblättrig, zweikeimblättrig, aber die verträgt es einfach nicht. Die verträgt es einfach nicht. So. Von daher nimmt man das so hin, war ja eigentlich die letzten Jahre auch okay und wir dreschen ja auch relativ hoch. So, und hier war das größte Mysterium im gesamten Jahr. Achso, ich habe hier auch übrigens außer den 50 Kilo SSA hier keinen Stickstoff gegeben. Und da gebe ich vielleicht nächstes Jahr ein bisschen was, vielleicht mit Geraste im Bestand mal später. Ich guck mal. Ich guck mal, auf jeden Fall habe ich den ja die letzten Jahre auch immer sehr mager gehalten und der soll der Hanf wirklich auch sehr gut bei performen. A, tut das der Stickstoffbilanz gut, aber ja, müssen wir mal gucken. Im Gesamten war das größte Mysterium im gesamten Jahr. Weil, kann ich euch sagen, wir haben hier einen Top-Feldaufgang gehabt und da eher so schlecht als recht. Und ich habe da gedrillt und bin hier rüber gefahren und habe hier weiter gedrillt. Und ich muss irgendwas anders gemacht haben. Aber ich hab sogar einen Livestream. Ich habe hier hochgeklappt, hier runter gemacht und gedrillt. Und hier war ein Top-Feldaufgang auf diesem Stück und da nicht. So, jetzt kann man ja denken, ja, das war eine Vorfrucht, das war irgendwie ein Herbizid, was mal vor einem Jahr gefahren wurde oder. Nee, das war ja Weizen, also beides Weizen, beide Vorfrucht, beide Sorte. Hier ist alles identisch in den letzten 5 Jahren gelaufen. Also auch total Herbizid im Vorauflauf, zum selben Zeitpunkt, am selben Tag, da einfach rübergefahren. Also ich kann es mir nicht erklären. Was mir dieses Jahr aber aufgefallen ist, der Samenstand von diesen Pflanzen ist A, extrem lang und zweitens haben die sich ein bisschen verzweigt. So kenne ich das aus dem letzten Jahr. Zack. Und so kenne ich das jetzt bei 1, 2 Sorten, dass die das so ein bisschen sich verzweigen. Selbe Sorte wie letztes Jahr Fiona. Und wenn ihr euch fragt, wo kann man das Saatgut kaufen, BAFA heißt die Firma, da kann man das kaufen, da gibt es so eine Etiketten dazu. Und dann über den Anbau, da gibt es ja ganz viel Wildes, was man da so hört. Der Anbau ist meldepflichtig, der ist nicht genehmigungspflichtig. Das heißt, ihr müsst nicht im Vorfeld einen Antrag stellen, damit ihr Hanf anbauen dürft, sondern ihr baut den Hanf an und mit eurem Agrarantrag gebt ihr so einen Meldebogen ab. Welche Fläche, also welches Feld, welcher Betrieb und die Saatgutetiketten, ganz wichtig, aufheben, sonst endet ihr wie ich im ersten Jahr in der Mülltonne und kramt danach. Die Saatgutetiketten, die Originalen, die heftet ihr daran und dann gebt ihr das beim Pflanzenschutz ab. Da fahrt ihr hin, da gebt ihr das ab und dann macht ihr am Ende nochmal eine Blühmeldung, die habe ich ja jetzt hier schon vor einigen Wochen gemacht. Ja, die ersten Samen werden hier reif. Da macht ihr eine Blühmeldung. Und ja, dann kommt hier eigentlich am Ende jemand, der geht hier durch, der prüft die Pflanzen, da werden noch ein paar eingeschickt. Und wenn die Werte alle so hinhauen, ja, dann geht das Ganze seinen Gang.
und ihr könnt letztendlich dann euren Hanf dreschen. Und die Seite sieht inzwischen viel besser aus als die. Das ist, ich weiß nicht, mehr Wasser, mehr Vegetation oder wir sind einfach hier im früheren Stadion, dass hier mehr Saft ist und die will schon abreifen. Ich kann es euch nicht sagen. Auf jeden Fall sieht sowas hier, die sieht ja ein bisschen wilder aus. Die sieht ja fast eher nach Rauchen aus. Aber überall Samenkörner drin und ein bisschen verzweigter, wie gesagt. So bin ich das gewohnt. Ich denke mal durch den Platz, mehr Wasser, mehr Sonne, mehr Licht vielleicht, dass sie sich dieses Jahr einfach mehr verzweigt haben. Hat einer letztens in den Kommentaren geschrieben, dass sie durch weniger Platzangebot und weniger Wasser sich mehr verzweigen. Das kann vielleicht bei denen in den Blumentöpfen so sein. Aber die auf dem Acker, da ist es meistens nicht so, sondern wenn die mehr Platz haben, dann verzweigen die sich auch. Das ist völlig normal in der Natur. So, hier haben wir ganz wenig Sonnenblumenköpfe, die hier noch rausgucken. Von vor 2 Jahren stand hier Sonnenblumen. Von vor 2 Jahren? Nee, vor 3 Jahren. Wir hatten hier vor Weizen, dann stand Mais, dann stand Sonnenblumen. Ja? Und trotzdem hat man immer noch welche. Also Sonnenblumen ganz okay so, aber brauchst du ewig, bis du die wieder aus der Fruchtfolge rauskriegst. Weil du da, und dann hast du sowas wie Erbse, ist das ein Problem. Bei Hanf ist es ein Problem, bei Sonderkulturen ist es ein Problem. Ja, bei Mais ist gar kein Problem, kriegst du raus. Bei Getreide kriegst du raus. So. Hanf zum Beispiel haben einige gesagt, kriegst du ganz schwer raus wieder aus der Fruchtfolge. Habe ich jetzt gar kein Problem. Weder da, wo jetzt die Sonnenblumen sind, da war vorher Hanf, ist gar kein Problem. Da siehst du nicht eine Pflanze. Und da, wo ja Hanf war, danach war Weizen, jetzt ist Raps, hast du auch nie wieder eine Hanfpflanze gesehen. Also von daher gar kein Problem. Aber bin gespannt. Ab eine Tonne auf dem Hektar ist das relativ wirtschaftlich, gibt ganz gutes Geld dafür, vermarkte ich ins Ausland quasi und dann wird da Angelfutter daraus hergestellt. Jo, so viel dazu, so viel zum Hanf. Also warum dieser Feldaufgang, ich kann es mir nicht erklären. Eins weiß ich auf jeden Fall, ich hatte doch diese Verstopfer an der Primera und dadurch ist ja Saat an die Oberfläche gekommen. Und da habe ich das ja nochmal nachgedrillt. Und diese Saat an der Oberfläche hatte den besten Feldaufgang. Da zeigt mir, dass quasi ganz flach gedrillter Hanf das Beste ist. Also das heißt, ich werde nächstes Jahr ganz flach drillen, Zentimeter, statt 3, 4, die ich jetzt hatte, weil ich gedacht habe, na, wegen Bodenwasser und Feuchtigkeit. Und das zeigt mir auch einfach, weil in den sandigen Zonen war der Feldaufgang besser. Also deswegen, das ist extrem sandig. Hier war es besser, da oben wird es noch sandiger, war es auch besser. Das zeigt mir auch einfach, weil wahrscheinlich Wasser und so hat durch Mikroverdichtung gesorgt, dass die Triebkraft nicht mehr da war, schnell genug ausreichend hochzukommen. Deswegen meine Vermutung, ganz flach und dann wird das auch mit dem Hanf besser. Ja, wie gesagt, Hirse ist halt jetzt hast du die Hirse hier so, dann ist das so. Und ja, gucken, welche nächste Stelle. Entweder mache ich Mais hinterher, funktioniert eigentlich ganz gut. Getreide könnte man machen, wo ich mir aber nicht sicher bin, wie gut man mit der Primera hier nach drillen kann. Also ich bin schon der Meinung, dass die Primera, die Wolle, die man da quasi aus dem Häcksler schmeißt, dass die aufschieben wird. Da bin ich mir eigentlich ziemlich sicher. Aber na gut, alles Gute ist nie beisammen. Dafür hast du im Strom kein Hairpinning. Aber hier gehe ich davon aus, dass im Frühjahr mehr klappen wird als im Herbst. Also zum Strip-Till und dann Mais hinterher. So, Leute, das war erstmal die AKF. Also das sind meine Sonderkulturen. Hanf hat sich entwickelt. Der sieht inzwischen ganz vernünftig aus, ganz okay aus. Aber ja, hier bin ich auch ganz gespannt. Hier bin ich außenrum mit 40 Kilogramm Stickstoff gefahren, einmal am Vorgewende. Jetzt sieht man optisch einen kleinen Unterschied. Die Ertragskarte wird nachher entscheidend sein. Das können wir uns ja schön jetzt mit Climate Field View anzeigen. Hätten wir es natürlich mit dem Pflanzenschutz gemacht oder quasi mit Pflanzenschutz, mit dem Düngen, dann hätten wir es natürlich jetzt nochmal besser auswerten können. Alles in allem haben wir da gute Möglichkeiten. Da werde ich übrigens jetzt am Montag auch schon den ersten Versuch anlegen. Und zwar erkläre ich euch meinen Gedankengang und ihr könnt was dazu sagen. Ich will Erbse machen auf einen Standort, da waren ungefähr die letzten 30 Jahre keine Leguminosen mehr. Und ich bin der Meinung, irgendwann sind ja, egal wie lange diese Bakterien in dem Boden verbleiben wollen, irgendwann sind sie nicht mehr da. Diese Knöllchenbakterien. Und jetzt bin ich der Meinung, jetzt würde ich in meiner Zwischenfrucht so 5 Kilo Leguminosen mit reinnehmen, also ganz gering, und würde damit sozusagen diese Knöllchenbakterien schon mal wieder im Boden anreichern, dass wir nächstes Jahr der Erbsen sind, dass ich da auch wieder
mehr Knöllchenbakterien habe und die dann besser starten. Das ist so erstmal meine Theorie. Jetzt wollte ich das Ganze, ich habe mehrere Düngertanks inzwischen auf der Primera und das ist jetzt ganz easy für mich. Das heißt, ich kann in diesen Acker Streifen anlegen, wo ich keine Leguminosen mit drill. Und dann werden wir es nächstes Jahr einfach sehen, ob das Auswirkungen schon tatsächlich auf den Erbsenanbau hat, ob man quasi das im Vorfeld einmal machen kann. Gerne mal Bezug nehmen, schreibt mal, ob ihr damit Erfahrungen gemacht habt, ob ihr denkt, das bringt was oder nichts. Da können wir alle, glaube ich, ein bisschen lernen. Ansonsten vielen Dank, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Dann gibt es auch eine Primera-Vorstellung. Ich würde die Vorstellung aber gerne zusammen mit dem Ackerdrillen machen, so wie die unsere neue jetzt ist, die Maschine. Und dann sehen wir uns in der nächsten Woche wieder. Vielen Dank. Schaut gerne auch nochmal im Shop vorbei. Wir haben, glaube ich, den letzten Tag 4 für 3 auf den Sonntag. Und das wäre es erstmal im Groben. Vielen Dank fürs Zuschauen. Macht's gut, Leute.